Grüßt enk, Leit. Jetzt widder e wenig was Ernstes. Und zwar die, wo mich kennen, wissen, dass ich e komplett ernster Mensch bin und einer wirklich bin, der wo alles tausendmal hinterfragt, dene Nachrichten absolut gar nix glaub. Ich bin aber jetzt leicht schockiert, weil ich hab jetzt was in den Nachrichten gesehen. Und das hat mei ganze Denkweise, hat das umdreht. Und ich bin echt begeistert, dass es so Berichte überhaupt gibt. Und ich bin echt fast echt den Tränen nah. Was soll man da noch sagen? Das Fernsehen und die Nachrichten, die bringen die absolute Wahrheit. Aber wenn das so weitergeht, dann muss auch ich als skeptischer Mensch am Fernsehen und den Nachrichten in Zukunft mehr Gehör schenken und muss denen mehr glauben. Wirklich. Jetzt kommt das Video, schaut euch das an und ich muss sagen, Top-Nachrichten, Top-Nachrichten. Die Inhaltsstoffe des Bieres sind sicher nicht schädlich, ganz im Gegenteil. Vor Nierensteinen schützt Bier am besten. Zum Beispiel sinkt deutlich die Herzinfarktrate. Bier macht schön. Trinken Sie täglich Ihr Bier. Bier ist ein naturreines Produkt mit vielen gesunden Inhaltsstoffen. Bier ist, das kann man ungestraft sagen, ein gesundes Lebensmittel. Tatsächlich ist Bier ein niederkalorisches Getränk, glaubt kein Mensch, aber 0,25 Liter Bier haben gerade einmal 110 Kalorien. Frauen, die zum Beispiel regelmäßig Bier trinken, sind schlanker als Antialkoholikerinnen. Bier ist ein Schönheitsmittel. Bier enthält zum Beispiel Pantothensäure, die Königin der Hautvitamine. Bier kräftigt das Haar, Bier glättet die Haut, Bier gibt einfach einen wirklich schöneren Teint. Bier macht schön. Bier ist das idealste isotonische Getränk überhaupt. Trinken Sie regelmäßig Ihr Bier. Man sollte als Mann pro Tag nicht weniger als 1 Liter konsumieren und das möglichst über den Tag verteilt. Und was sagt's? Hab ich recht? Hab ich net recht? Ha? Herzergreifend ist es. Herzergreifend. In diesem Sinne. Net alle Nachrichten lügen. Prost. Und ich bin echt erleichtert, dass es sowas noch gibt. Pfiat eich.